Angefangen hat alles im Jahr 2009. Als Einmannfirma startet Ralf Schnitter mit seiner Kaminofen- und Fliesenbaufirma in Freienhufen. Bereits ein Jahr später verlegt er das Hauptgeschäft nach Ruhland und der erste Mitarbeiter kommt hinzu. Heute beschäftigt das Unternehmen 12 Mitarbeiter am jetzigen Firmensitz direkt an der Ruhlander Autobahnauffahrt. Auf über 600 Quadratmeter Ausstellungsfläche präsentiert Ralf Schnitter hier seinen Kunden die gesamte Produktpalette. Kamine und Kaminöfen, Kachelöfen, Küchenherde, Fliesen für den Innen- und Außenbereich, Naturstein für den Haus-, Hof- und Gartenbau sowie das nötige Zubehör. Bei der Auswahl der Produkte legt er größten Wert auf namhafte Hersteller wie Spartherm, Rika und Brunner im Bereich der Öfen oder Codex, PCI und Schlüter im Bereich der Bauchemie. Ständig wird die Ausstellung mit den neuesten Trends aktualisiert. Stark im Kommen sind zum Beispiel diese Großformatfliesen, die völlig neue Gestaltungsmöglichkeiten eröffnen. Auch Fliesen in Erdtönen, Holz- oder Betonoptik sind derzeit in. Das Unternehmen beliefert mittlerweile private und geschäftliche Kunden in Berlin, Brandenburg und Sachsen. Der Kunde kauft Qualität und die fachliche Beratung gibt's entweder hier oder zu Hause beim Kunden obendrein. Auf höchste Kompetenz kann man sich in jedem Fall verlassen, denn sowohl im Fliesen-, Platten- und Mosaiklegerhandwerk als auch im Ofen- und Luftheizungsbauhandwerk hat Ralf Schnitter seinen Meister gemacht. Auch daraus resultiert das umfassende Leistungsspektrum vom Kamin-, Ofen- und Fliesenbau Schnitter. In der großen Produktionshalle werden vor allem Natursteinplatten bearbeitet, die dann später beim Kunden als Fensterbänke oder Treppenstufen für die individuelle Wand- oder Gartengestaltung verbaut werden. Rundum-Service gibt es auch im Bereich Wand- und Bodenfliesen sowie Bäderbau. Egal ob Planung oder Sanierung, Abriss und Entsorgung, Trockenbau sowie der barrierefreie Umbau von Bädern mit bodengleichen Duschen. Die Arbeiten erfolgen aus einer Hand, sodass der Kunde möglichst wenig Stress mit seiner Baumaßnahme hat. Der Bereich Kamin- und Ofenbau ist für Ralf Schnitter ein besonderes Steckenpferd. Sich zurücklehnen, die wohlige Wärme des Feuers spüren, das eigene Zuhause mit Wohlfühlfaktor genießen. Egal ob rustikal, elegant oder avantgarde. Mit seinen Kunden gemeinsam herausfinden, was am besten zu den eigenen vier Wänden passt. Das macht ihm besonderen Spaß. Die Erfahrung aus über 1000 ausgelieferten Kaminöfen spricht da ganz für sich. Natürlich übernimmt die Firma sämtliche Anschluss- und Genehmigungsarbeiten sowie die ausführliche Einweisung in die Handhabung des installierten Ofens. Der Kamin-, Ofen- und Fliesenbau Schnitter ist eben vor allem eins, ein Fall für alle Fälle. Übrigens gibt es in Kürze einen Tag der offenen Tür. Alle Neugierigen können sich in der Ausstellung umsehen, Schnäppchenkäufe machen oder zuschauen, wie aus grobem Stein eine Hochglanztreppenstufe wird. Ein buntes Rahmenprogramm mit Tombola, Kindertrödelmarkt, Live-Musik und kulinarischer Betreuung sorgt dafür, dass für Groß und Klein genügend Abwechslung geboten wird. Also bitte vormerken, den Tag der offenen Tür beim Kamin-, Ofen- und Fliesenbau Schnitter an der B 169 direkt an der Autobahnauffahrt Ruhland.